Aber beim TÜV, zuerst mal hast du bei der Prüfung, wir reden jetzt nur von der Prüfung, hast du, boah, das stinkt, boah, hast du zuerst nur bei der Prüfung Pylone fahren. Das heisst, also die Parkuhr besser gesagt. Das heisst, du bist beim Straßenverkehrsamt dort, wo, wenn du das Auto schon mal vorgeführt hast, zu Winti, dann weißt, wenn du es selber vorgeführt hast, dann weißt aus der Halle raus, jetzt ein grosser Platz, direkt vor der Halle. Dort kann man auch üben und dort hat man dann auch Prüfung zu Winti. Oder wenn man ja auf Winti geht, der Prüfung. Und dort musst du Slalom machen, Achte fahren, Spurgas. Spurgas sind, ich weiß nicht mehr, wie viele Meter, ich blende so jetzt ein. So viele Meter in einer gewissen Zeit fahren, also es ist brutal langsam. Aber wenn man es mal ein bisschen im Griff hat, dann schafft man es. Aber am Anfang musst du deine Technik herausfinden, wie du es am besten kannst. Und dann gibt es noch so Vollhorste, die sagen, deine Technik funktioniert nicht und dann kannst du mal von neu anfangen. Nein. Und das ist meiner Meinung nach